Du hast gesagt, wir holen den Win heim jetzt mit dir. Ja, du musst jetzt. Ja. Korrekt. Jetzt musst du liefern. Oh, ich war fett go schiessen und ich weiß nicht auch. Bist du schiessen gegangen? Hast du genossen? Ja, genau, wo ihr fertig seid, ich bin go schiessen. Und dann, Also. Moin. Ja, da hat's Autos. Da hat sie Autos. Also, Ja. du musst Werbung machen, deine Schule. Dann sollen die reinkommen, weißt du? Hey, was ist mit der? Super. Ja. Oh, Muhammad, sehr gut. Sehr gut. Alhamdulillah, Muhammad. Ah, hier. Falls jemand mit Ding spielt. Oh. Ihr kennt doch diese Harry Potter Filme, ne? Ja, klar. Aber ich Kennt ihr die Stelle mit Hermine, wo die Leviosa falsch aussprechen? Welcher Film war das? Harry Potter, Stein der Weisen. Aha. Ja, aber die ist schon hot, ne? Emma Watson. Die hat jetzt eine Kampagne mit Prada am Laufen, ne? Bei der läuft richtig. Los, Familie, Jungs! Los, Familie! Also, warte. Für deine Familie kommen wir da hin. Für die Familie, für deine Familie. Bring ich da um. Schau, für die Familie. Schau, ich hab den geknockt. Für deine Familie, Alter. Für deine Familie habe ich den geknockt, Alter. Siehst du? Für Cousin. Aber ich bin Cousin. Schau, Alter. Und ich fick dich auch für deine Familie, Alter, der Lama. Schau, der zweite. Schau. Ich hab gesagt, für deine Familie. Der auch, Alter. Der fick ich auch gerade. Schau. Schau, drei Kills, Alter. Für deine Familie. Sag, ah, nein, Allah, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Schau, schau. Wo ist der andere? Alter, der vierte hol ich auch noch. Der vierte, okay. Da bin ich kurz Araber geworden. Okay. Für deine Familie, Alter, haben wir die geholt jetzt. Das sind meine Familie, Jungs. Alter, No eben, mehr so. Eben, korrekt. Mohammed, wenn wir jetzt den Win nicht holen, hä? Eigentlich. Muss, muss. Das ist ein Muss. Weißt du, wieso ist es ein Muss ist? Mohammed, weil es um deine Familie Warum? geht. Da, Die Rambo, Jungs. da ist auch gerade einer. Komm mit meinem Sehr gut. Wasser. Einer ist ganz weg. Wo ist der andere? Bei mir ist ein ganzes Squad. Oh, no. Ich geh mal eben hinten Abila. Nein, Mohammed. Ich komm, Bro, keine Sorge. Abila, Ich wo bist du? komm, Bro. Hier, bei mir. Da, wo ich markiert habe. Was willst du? Ich komm, Ja. Bro. Ich Bei mir sind komm, genau. Bro. Ich komm, Bro. Super, danke, danke, danke. Geht noch weiter, wir sind mittendrin, Mann. Ey, wir sind sehr gut. Ey, geht mal ein bisschen nach außen, geht ein bisschen irgendwie auf die Berge drauf. Wir stehen mitten im Krieg, Mann. Auch schon wieder Gegner. Ich hau ab, Von der Schwein. Zone kommen gleich. Ich hab den, ich hab den. Easy, easy, easy. Gut. Habt ihr alle? Haben wir alle geholt? Ja, alle aber geholt. Schwein. Super gemacht, super. Ist die Zone schneller? Ja, Siehst du, siehst du. Ey, hier Gegner bei Ja, mir eben. direkt. Der Huren. Den hast du. Oh, Jungs, ich kill man nicht. Muss nachladen, hab. Okay, Oh. Kamehameha. Dragon Ball. Ja. Ja, und? Ey, irgendwo Schüsse hinten? Hier. Von unten. Ey, von Ja, wo sind die? 40er. Einer aus dem Auch in der Gras. Büsche, aber Zone Ey, macht nur ich einer darf ja. Hits. Alter, wieso lasert die, Alter? Wie die lasert am Anfang? Ja, die sind gut. Scheiße. Ja, look, ich bin auch tot, Alter. Ja, wir müssen weiter. Scheiße, wie viele Hits macht das Ding? Ich kann dich nicht Nimm, holen. trag mich, trag mich. Tragen. Ach Ah, du toll, Scheiße, toll. Alter. Was? Jetzt bin ich gespannt, was Mohammed macht. Jetzt bin ich gespannt. Ich weiß gar nicht, was der da die ganze für Faxen mit dem Tauschen macht. Gleich kommt wieder Gegner. Der sagt ist Gegner- eine Wundertüte, der ist wirklich eine Wundertüte, ich sag's Der dir. ist echt eine Wundertüte, Mann. Schau. Wer ist der Hund, Jungs? Was wollen die damit sagen? Ja? Wir werden damit zeigen, bei ja. dir weiß man nie, was du machst. Gell? Glaubt mir, da um die Ecke kommen jetzt Gegner. Glaubt mir, die sneaken da Es ist mir um. scheißegal, von wo die kommen. Bring die einfach um. Ja, die sagen, oh mein Gott. Oh mein für Gott! Der holt die! Der hat den jetzt nicht! Ah, das ist ein easy Gegner. Look, ey, Mohammed! Rechts, rechts! Oh, Hol Look, der Chino und die fliegen da an. Hau ab. Die Familie. Die Rift. Rift! Rift und verpiss Ja, dich. Oh, Was der Junge? wie koordiniert ihr das? Macht Gang, gut Schaden. gang auf den Baum, gang auf den Bro, Baum! nein, Bro, Fuß, Bro. Gang auf den Baum, dann heal dich und dann mach nochmal Rift! Ja, der geh auf Baum! Lass ihn machen, komm. Komm. Oh, Nieri. Ey, siehst du ihn? Gerade vor dir ist einer. Arschloch, Hier, Gegner. noch. Vier Team. Boah, ich krieg richtig Boah, der Schweiß. Chino unten. Look. Oh. Das ist Schwein, fick dich, Alter. Schwein, fick dich in die Position. Ah, nimm sein Fleisch, Alter. Jetzt musst du halal sein. Nimm doch sein Fleisch! Du machst so, die sind jetzt alle in Luft. Geh auf Baum, geh auf Baum, geh auf Baum! Ich kann auf Baum, mir egal. Holst du die Du da? musst auf Baum. Sonst bist du tot. Nimm Biggie. Jetzt gang das Stück für Stück runter. Oh shit. Die Oh, shit. Hunde sind. Ey, Egal, GG, zweite. Bruder. Egal, egal, zweite sind wir geworden. Egal, ist gut gemacht. Hast du gut gemacht, Mohammed. Und jetzt auf Ehrenbruderbasis alle mal schön mit Amazon Prime hier reinzaben, ist für euch komplett kostenlos. Wow. Wir sind eigentlich Fünfte geworden, eigentlich Vierte, jetzt Zweite. Wenn das nicht der Erste wird. Komm her, Jungs. Tilted. Ja, das Kind, bester Mann, Junge. Bester Name. Correct. Der hat da Twitch-Game durchgespielt, Mann. Der hat den geilsten Namen auf Twitch. Wie alt ist Mohammed? Was denkst du, Herpeskind? Wie alt ist der? 9. Ja, okay, das wär's noch mit 9 Stimmbruch. Hast du ein Kind gesehen, das mit 9 Stimmbruch hatte? Ich bin 20 noch. Dann bist du der 9. Mohammed. Wie komme ich hier nicht hoch? Ja, Bro. Der Also, lebt das ist immer nächstes Jahr noch, ne? Lehrstelle. Ja, ich bin am Arbeiten, Mann. Ja, Mohammed, hast du angefangen zu suchen? Bro, nein. Gar kein Bock. Mach das so schnell wie möglich. Ich sag's dir, Alter. Ich will Apotheke gehen. Die haben den wieder Dann bewerb dich dort. Schick Bewerbung dort. Wenn du willst, kannst du mir Bewerbung schicken. Ich schau. von euch, Hilf ne? mir, Bro, hilf mir. Ja, schreib Bewerbung. Bevor du schickst, schick's mir. Tamam. Oh, das ist aber nett. Ja, gell. Guck mal. Mega nett. Also, Schau mal, was beste der Ex-Lehrer für die Schüler macht, Alter. April rennt weg, Alter. Komm zurück. Wo ist der? Ah, da! Wo? Hab den. Ist gut. Ist immer aus? Wir haben ihn. Also, Oh, du hier ist richtig viel Action gerade. Hey, bei mir. Okay, alles gut, alles gut. Ich hab den. Ciao, Bro. Jetzt, wo ist der andere? Oh, da, Bulma. Bulma. Bulma! Oh, die ist richtig Ja, gefickt worden. Ich bin Füße. da, Junge, ich bin da. Auf dem Berg. Mist! Berg. Okay, ich hab ihn, ich hab ihn. Oh, ich Den zweiten hol ich auch. Direkt. Die Drecks-DMR, Mann. Zweiten habe ich. Den dritten hole ich mir auch. Hab ich. Okay, Ach, super. Was, ja, ich komm, warte, hier oben ist doch der letzte. Hier ist der letzte, wo der gerade hinkrabbelt. Hab den. Ich Super, hab das super, super, gut. super. Wir haben alle. Da hoch. Du kannst draufspringen und dann bleibst du Wo? drauf. Wer schießt da? Hey, Bin hey. jetzt da. Ihr müsst hier doch sowieso runter, Mann. Hier ist doch Wasser. Nein, das kann stimmen. Oh, Okay, ich hab den. Ja, 126er Hit. Alter, da kommen vier Stück bei Mohammed. Ich hab einen. Und der ist low. Okay. Shield Einer down dahin. Break. Shield Break. Ja. Hey! Der ist auch Shieldbreak. Wo ist der andere? Hab, wie Schnell, schnell, schnell. 126, keine Ahnung, der hat das ganze Game durchgespielt. Abi, Gut. Abi, Bro. Hilfe. Hab, einer da. Push, push. Da ist noch einer. Bir Itachi, bir Itachi. Ah, Männer. Oh, sick. Oh mein Gott! Ich seh ihn. Also ich habe da zwei geholt. Ich bin Alter, die was sind ganze das für Zeit beim Waffen, es sick gibt? Der versteckt sich bitte gerade. Der brauch hier versteckt Hilfe, sich. Leute. Ich brauch hier echt Hilfe. Abi, Abi, hinter dir, der versteckt sich Oh, bitte. schon. Ah, stimmt. Ja, den habe ich, den habe ich. Wo ist das Sick? Ah, der ist im Haus, der ist im Haus, der stirbt. Hab, drei down, einer noch. Ja, der ist tot, der ist tot. Jetzt gib mir doch Heal, Alter, das Sick dran auch. Einfach 30 10 Leute. Kills, Alter, das ist Premiere bei mir. Irgendwo schießt gerade einer. Ja, ich seh's. Der mag Hinter mich, dir. glaube ich, nicht. Im Busch. Nee. Ah, doch, da hinten im Busch, ja, hast du recht. 120er. Hey, down. Hey, wo sind die, Alter? Ich Wo seh's. ist der? Ah, der ist ganz auf dem Berg, sick der, Alter. Ja. Ah, die sind alle auf dem Drei Berg, Son Gokus, alle auf Alter. dem Berg, Alter. Einer 156 Schaden direkt. 53, Oh, das ist recht, Chat. 120er. 53. Ach du Wir gehen Scheiße. hier, Leute, wir müssen die mal eben ablenken. Hast Ich komme du- hast grad du- Ich mach das, ich mach das. Ja, ich denke ja. Sehr gut, sehr gut, sehr gut. 2 Hast du Sekunden brauchen wir Green? noch. Was habe ich? Ja, ich habe blau. Komm mal hier hin. Ich hab blau, blau hab ich. 53, ey. Ich geb denen die ganze Zeit Schaden, aber es reicht nicht. Im Haus. Ich nehm dir. Die sind am Haus jetzt. Wir holen die jetzt. Die DMR, die ist richtig Okay, das ist sick Mohammed. dran. Okay. Nach. Komm, mach. komm. Nein! Nein, Mann! Pass auf, die Seid am schießt Arsch durch dich. der Nein, Welt. hau ab. Ich kann heal, kein Okay, Dings. 189er. Alter, ich Ey, hab ich einen hab guten Schaden. Brandgranate, Ah, eine sick noch. dir, egal. Mach. Nimm alles, was du brauchst. Ja, Ich aber komm hier nicht scheiß auf hoch, den, ich komm scheiß nicht auf den. hoch. Komm, Mohammed. Ey, wir können hier nicht hoch. Komm, der hast du, Mohammed. Mohammed! Mohammed! Ey, da ist einer Ah, runtergekommen. Mann, Alter, schon wieder. Mann, Jungs, wir werden immer Die haben klug gemacht, wir konnten nicht da hoch. Ja, auf Ja, dem das Berg. ist so. Die Ja, haben trotzdem. bessere Position gehabt, deswegen, Jungs. Die haben bessere Position. Ich habe trotzdem eine gute Runde gesehen. Mama. Sehr gute Runde. Komm, wir schaffen das. Wir bauen auf das auf. Wir holen das. Du bist Maschine. Ja, jetzt sind wir alle gut dran gewesen, ey.